Noch e bissel Dynamit. Gut. So, jetzt kenne mer uns noch um die annere Sachen kümmern. Folgt mir! Oh, die Flugzeuge haben mer aa noch alle. Do hat's doch geheißen, die mössen mer alle kaputt mache. Da liegt schon einer. Feind! Ist tot. Ich glaab, wir haben, na, wir haben keinen Platz mehr. Oh, jetzt aber aussehen. Wo ist der andere? Gut. Ich sehe sie. Knallen ab. Er hätte mich fast erwischt. Sicht! Feind getötet! Brauch ich unbedingt einmal ein Medikit. Ich sehe sie! Verbündeter in der Schusslinie! Wo ist der hier? Ist tot. Gut. Jetzt haben wir. Die Dokumente haben wir. Hans Schumann ist nicht da. Jetzt müssen wir grad noch den ganzen Widerstand am Flughafen erledigen. Position halten! Die warten mal. Dann springen immer die Flugzeuge in die Luft. Aber so Dynamit haben wir gar nicht. Jetzt werden wir da. Nehmen wir halt einmal das Ding da her. Gut. Was haben wir da hinten die noch? Folgt mir! Granaten haben wir jetzt gar nicht mehr. Oder so. Da hinten is einer. Feind getötet! Gut, jetzt weg da. So, und jetzt? Jeglichen Widerstand. Rennt der noch umenanner? Geh weg. Jetzt vielleicht da hinten noch. Da drin waren wir. Da drin is alles leer. Aber da hinten kann vielleicht noch einer rumrennen. Feind gesichtet! Ach, da haben wir doch einen. Er ist tot. So, jetzt haben wir uns festgefahren. Aber erfolgreich.